Masha, ich versteh dich grad nicht. Nein, Theo, das tust du nicht. Hab ich was falsch gemacht? Was hab ich gemacht? Nichts, du hast absolut gar nichts gemacht, okay? Genieß den Abend, ich ruf dich einfach nicht ins Bett. Wenn man alles ausprobiert hat, lesbisch, ein bisschen transgender, was gibt's denn da noch zu erforschen? Pornos haben echtes Teenager-Dasein entzaubert. Ich meine, Rimbaud hat mit 21 aufgehört zu dichten und ich? Ich fang gerade erst an. Du willst Gedichte schreiben, Liebling? Nein, nein, ich meine mit meinem Lebenswerk. Wobei, das kann ich eigentlich. Ich könnte Gedichte schreiben. Warum fühlt sich alles so an, als würde es auseinanderfallen? Es fällt nichts auseinander. Meinst du, Olga? Ich muss immer dran denken, wie wir Kinder waren. Und warum wir verdammt nochmal erwachsen werden müssen. Ich muss immer eins drauf. Weißt du, ich bin gerade erst an, oder? Ich weiß, Schatz, aber ich muss. Mein Geschenk, du hast mein Geschenk vergessen. Hast du das mir erraten? Gibst du mir einfach später? Ich hab ne ganze Tüte stehen lassen, ich... Bis später. Okay, jetzt kann ich richtig saufen. Keine Überwachung mehr. Ich möge deiner Kurs nie sein. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now. I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. Hey, Onkel Roman, willst du das Casino gehen? Sollte haben noch auf... Ja, ich hab auf der Homepage nachgeschaut, die ganze Nacht. Also nichts will los. Sag mal, kannst du mir vielleicht ein paar tausend allein? Bei mir ist es gerade eher eng. Halo, I can see your halo. Hit me like a ray of sun. Burning through my darkest night. Mein Gott, hat die denn alle verrückt geworden? Kann nicht eine einzige von euch normal sein? Unser Vater, der hat dieses Haus für uns gebaut. Der hat es gebaut. Dass wir glücklich werden können. Dass wir ganz so gut noch dort haben, wo wir glücklich sein können. Und ihr, alles was ihr versucht, ist immer noch unglücklicher zu werden. Wird's? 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017